Hallo liebe Leute und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video von mir. Es ist mal wieder schön, dass du mit dabei bist, denn ihr habt das schon im Titel mal wieder gesehen, sonst hättet ihr natürlich nicht drauf geklickt. Und zwar, ihr habt genau das gleiche Problem wie ich, dass halt eben euer PC-Stuhl, Gaming-Stuhl, also einfach Büro-Office-Stuhl anfängt nach ein paar Monaten zu quietschen, zu knarren, halt eben verschiedene Geräusche zu machen. Wir werden das in diesem Video mal zeigen, dass es wirklich mit sehr simplen Tricks das Ganze auf alle Fälle aufhört, Geräusche zu machen. Ihr braucht kein externes Werkzeug dazu kaufen, ihr müsst nicht den ein oder anderen Gaming-Stuhl noch einmal kaufen. Der PC-Stuhl ist nicht defekt, sondern er gehört einfach nur ein bisschen nachgeholfen, damit das aufhört. Und was das Ganze ist, erfährt ihr in diesem Video. Also seht schon, der Gaming-Stuhl ist vor uns, den was ich euch das letzte Mal vorgestellt habe. Es kam trotzdem die Frage, wie tut es sich nach über einem guten Jahr, ob er anfängt extrem zu quietschen. Das zeige ich euch hier jetzt einmal. Also ich hoffe, man hört das, also er quietscht schon extrem. Das werden wir aber hier auf alle Fälle beseitigen. Hier gibt es einen ganz kleinen Trick, den ich hier herausgefunden habe. Denn ich muss ehrlich sagen, das ist nicht mein erster Stuhl, sondern eher schon mein dritter, vierter oder was auch immer. Sondern bei jedem Stuhl, auch wenn er hochpreisig ist, irgendwann einmal leidet das Material und es wird trotzdem so, dass es anfängt zu quietschen. Wie ihr das jetzt beseitigt, auf alle Fälle zeige ich euch jetzt dann, das schwenken wir einfach mal rüber und ich zeige das genau. Also was braucht ihr hier eigentlich? Ihr braucht natürlich einmal einen sogenannten Imbusschlüsselsatz, in meinem Fall, es wird aber wahrscheinlich bei den anderen auch nichts anderes sein, außer vor allem diese sogenannten Imbusschlüssel, einfach ein Set. Dann nehmt euch den passenden Schlüssel natürlich hinaus. Und jetzt ist ganz wichtig, es geht eigentlich um diese 4 Schrauben. Das heißt, wenn wir das Ganze jetzt volle Kanone, sage ich jetzt einmal, anziehen, ohne dass wir das Ganze hoffentlich auch abreißen, sollte es vor allem gleich wieder aufhören mit der ganzen Quietscherei, weil manchmal machen sich einfach genau diese Schrauben etwas locker. Und dann natürlich haben wir diesen Effekt, dass es vor allem sehr quietscht und vor allem auch urschnell und urtoll extremst laut wird. Also wie schon gesagt, unten einfach mal alle Schrauben anziehen. Ich sehe klar mit der Zeit, dass sich das ein bisschen auswängelt. Das ist eigentlich ganz klar. Das heißt, wir ziehen jetzt alle Schrauben nach. Wie schon gesagt, wirklich alle Schrauben, vergesst keine. Machen wir natürlich einmal den Funktionstest. Wir haben das Ganze jetzt Festung. Ich setze mich drauf, werde ein bisschen hin und her wackeln, aber das natürlich so einstellen, wie ich es jetzt brauche. Das heißt so, und ihr seht schon, da hört man absolut überhaupt nichts. Das heißt, auf alle Fälle ein Tipp von mir, knallt die Schrauben richtig tolle an. Das muss das Sessel auf alle Fälle aushalten. Das heißt, wenn ihr mal, egal von welcher Marke jetzt habt, schaut euch unten an, zieht alle Schrauben nach, was unten sind, und ihr werdet sehen, das Quietschen ist für lange Zeit wieder uninteressant. Wird natürlich, seid ihr mal so nach einem Dreivierteljahr oder so, fangt das Ganze an und dann einfach wieder volle Kanne drauf und der Sessel ist, ihr hört schon, komplett wie neu. Da tut sich absolut überhaupt nichts. Und ich hoffe, ich habe euch mit diesem Tipp etwas geholfen und wir sehen uns bei meinem nächsten Video wieder. Danke und ciao. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good